Geschlechtes an das heiligste Herz Jesu und Sühnegebet zum heiligsten Herzen Jesu, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Weihe des Menschengeschlechtes an das heiligste Herz Jesu. O liebster Jesus, Erlöser des Menschengeschlechtes, blicke auf uns herab, die wir uns in Demut vor deinem Altare niedergeworfen haben. Dein sind wir und dein wollen wir bleiben. Damit wir aber immer inniger mit dir verbunden sein mögen, siehe, darum weiht sich heute jeder von uns, freudig deinem heiligsten Herzen. Viele haben dich leider niemals erkannt. Viele haben deine Gebote verachtet und dich von sich gestoßen. Erbarme dich ihrer aller, o gütigster Jesus, und ziehe alle an dein heiligstes Herz. Sei du, o Herr, König, nicht bloß über die Gläubigen, die nie von dir gewichen sind, sondern auch über die verlorenen Söhne, die dich verlassen haben. Gib, dass diese bald ins Vaterhaus zurückkehren, damit sie nicht vor Elend und Hunger zugrunde gehen. Sei du König auch über jene, die durch Irrlehre getäuscht oder durch Spaltung von dir getrennt sind. Rufe sie zur sicheren Stätte der Wahrheit und zur Einheit des Glaubens zurück, damit bald eine Herde und ein Hirt werde. Sei König über all jene, die immer noch vom alten Wahne des Heidentums oder des Islams umfangen sind. Entreiße sie der Finsternis und führe sie alle zum Lichte und Reiche Gottes. Blicke endlich voll Erbarmen auf die Kinder des Volkes, des ehedem das Auserwählte war. Möge das Blut, das einst auf sie herabgerufen wurde, als Bad der Erlösung und des Lebens auch über sie fließen. Verleihe, o Herr, deiner Kirche Wohlfahrt, Sicherheit und Freiheit. Verleihe allen Völkern Ruhe und Ordnung. Gib, dass von einem Ende der Erde bis zum anderen der gleiche Ruf erschalle. Lob sei dem göttlichen Herzen, durch das uns das Heil gekommen ist. Amen. Ihm sei Ruhm und Ehren Ewigkeit. Amen. Sühnegebet zum heiligsten Herzen Jesu. O liebster Jesus, dessen überschwängliche Liebe zu uns Menschen mit so viel Gleichgültigkeit, Nachlässigkeit, Verachtung und Undank vergolten wird. Siehe, wir werfen uns hier vor deinem Altar nieder, um die sträfliche Kälte der Menschen und die Unbilden, die sie deinem liebevollsten Herzen allenthalben zufügen, durch einen besonderen Ehrenerweis wieder gut zu machen. Eingedenk jedoch, dass auch wir einst zur Zahl dieser Unwürdigen gehörten und durchdrungen von heißem Reueschmerz, erflehen wir vor allem deine Barmherzigkeit für uns selber. Wir sind bereit, nicht nur unsere eigenen Sünden durch freiwillige Buße zu sühnen, sondern auch die Sünden jener,
die weit vom Wege des Heils abirren, die im Unglauben verstockt, dir als ihrem Hirten und Führer nicht folgen wollen. Oder ihre Taufgelübde treulos missachten und das süße Joch deines Gesetzes zu tragen sich weigern. Wir nehmen uns fest vor, alle diese beklagenswerten Vergehen zu sühnen, insbesondere aber wollen wir gut machen, alle Unehrbarkeit und Unsittlichkeit in Lebensweise und Kleidung, wodurch so viele unschuldige Seelen ins Verderben gezogen werden, die Entheiligung der Sonnenfeiertage, die abscheulichen Fluchworte gegen dich und deine Heiligen, die Beschimpfung deines Stellvertreters und des Priesterstandes, ferner die Entweihung des Sakramentes deiner göttlichen Liebe durch Nachlässigkeit oder schändliche Sakrilegien, endlich die öffentlichen Vergehen der Völker, die sich den Rechten und Lehren der von dir gestifteten Kirche widersetzen. Wo könnten wir doch diese Sünden mit unserem Blut ertilgen? Um indes für die Verletzung deiner göttlichen Ehre einigermaßen Ersatz zu leisten, opfern wir dir jene Genugtuung auf, die du selber einst am Kreuze dem Vater dargebracht hast und noch täglich auf den Altären zu erneuern fortfährst, in Vereinigung mit der Genugtuung deiner jungfräulichen Mutter, aller lieben Heiligen und frommen Christgläubigen. Ernstlich geloben wir, die Sünden, die wir und andere begangen haben, sowie die Vernachlässigung deiner großen Liebe, so viel an uns liegt, mit dem Beistand deiner Gnade wieder gut zu machen, durch Festigkeit im Glauben, Reinheit im Lebenswandel und vollkommene Beobachtung der Gebote des Evangeliums, besonders des Gebotes des Liebe. Auch wollen wir uns nach Kräften bemühen, weitere Beleidigungen gegen dich zu verhindern und möglichst viele Menschen zu deiner Nachfolge zu bewegen. Wir bitten dich, o gütigster Jesus, du wollest durch die Fürsprache der allerseligsten Jungfrau Maria, unsere Wiederherstellerin, dieses freie Angebot unseres Ehrenersatzes wohlgefällig aufnehmen und uns durch die große Gnade der Beharrlichkeit in der treuen Hingabe an deinen Dienst bewahren, bis wir endlich alle zu jenem Vaterlande gelangen, wo du mit dem Vater und dem Heiligen Geiste lebst und herrschest. Gott von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib. Litanei vom Heiligsten Herzen Jesu. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Herz Jesu, des Sohnes des ewigen Vaters. Erbarme dich unser. Herz Jesu, im Schoße der jungfräulichen Mutter vom Heiligen Geiste gebildet. Erbarme dich unser. Herz Jesu, mit dem Worte Gottes wesenhaft vereinigt. Erbarme dich unser. Herz Jesu von unendlicher Majestät. Erbarme dich unser. Herz Jesu, heiliger Tempel Gottes. Erbarme dich unser. Herz Jesu, Zelt des Allerhöchsten. Erbarme dich unser. Herz Jesu, Haus Gottes und Pforte des Himmels. Erbarme dich unser. Herz Jesu, brennender Feuerherd der Liebe. Erbarme dich unser. Herz Jesu, Wohnstätte der Gerechtigkeit und Liebe. Erbarme dich unser. Herz Jesu, voll Güte und Liebe.
erbarme dich unser. Herr Jesu, Abgrund aller Tugenden, erbarme dich unser. Herr Jesu, allen Lobes überaus würdig, erbarme dich unser. Herr Jesu, König und Mittelpunkt aller Herzen, erbarme dich unser. Herr Jesu, das alle Schätze der Weisheit und Wissenschaft in sich schließt, erbarme dich unser. Herr Jesu, in dem die ganze Fülle der Gottheit wohnt, erbarme dich unser. Herr Jesu, an dem der Vater sein Wohlgefallen hat, erbarme dich unser. Herr Jesu, aus dessen Fülle wir alle empfangen haben, erbarme dich unser. Herr Jesu, Sehnsucht der ewigen Hügel, erbarme dich unser. Herr Jesu, geduldig und von großer Erbarmung, erbarme dich unser. Herr Jesu, reich für alle, die dich anrufen, erbarme dich unser. Herr Jesu, Quell des Lebens und der Heiligkeit, erbarme dich unser. Herr Jesu, Sühne für unsere Sünden, erbarme dich unser. Herr Jesu, mit Schmach gesättigt, erbarme dich unser. Herr Jesu, wegen unserer Missetaten zerschlagen, erbarme dich unser. Herr Jesu, gehorsam geworden bis zum Tode, erbarme dich unser. Herr Jesu, von der Lanze durchbohrt, erbarme dich unser. Herr Jesu, Quelle allen Trostes, erbarme dich unser. Herr Jesu, unser Leben und unsere Auferstehung, erbarme dich unser. Herr Jesu, unser Friede und unsere Versöhnung, erbarme dich unser. Herr Jesu, Schlachtopfer der Sünde, erbarme dich unser. Herr Jesu, Heil derer, die auf dich vertrauen, erbarme dich unser. Herr Jesu, Hoffnung derer, die in dir sterben, erbarme dich unser. Herr Jesu, Wonne aller Heiligen, erbarme dich unser. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünden der Welt, erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, erbarme dich unser. Jesus, sanftmütig und demütig von Herzen, bilde unser Herz nach deinem Herzen. Lasset uns beten, allmächtiger, ewiger Gott, blicke hin auf das Herz deines vielgeliebten Sohnes und auf das Lob und die Genugtuung, die es im Namen der Sünder dir darbringt. Und gewähre denen, die deine Barmherzigkeit anflehen, gnädig Verzeihung, im Namen dieses deines Sohnes, Jesus Christus, der mit dir lebt und herrscht von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb, uns allen deinen Segen gib.